Er erzählte uns, dass er gesehen habe, wie ein Engel in sein Haus kam und sagte: „Schick nach Joppe und lass einen Simon holen, der Petrus genannt wird. Er wird euch eine Botschaft übermitteln, die dir und allen anderen in deinem Haus die Rettung bringt.“ Apostelgeschichte 11, Vers 13 und 14. Dann führte er sie heraus und fragte: „Ihr Herren, was muss ich tun, um gerettet zu werden?“ Sie sagten: „Glaube an Jesus, den Herrn, dann wirst du gerettet und deine Familie mit dir.“ Apostelgeschichte 16, 30 und 31. Und werdet an jenem Tage sprechen: „Preist den Herrn, ruft seinen Namen aus, macht unter den Völkern seine Taten bekannt, verkündet, dass sein Name hoch erhaben ist.“ Jesaja 12, Vers 4. Und so möchten auch wir jetzt proklamieren, Vater, dass in unseren Familien und in unseren Freundeskreisen Türen aufgehen. Dass du auch bei unseren Liebsten Engel am Ausschicken bist und am Weg vorbereiten, dass deine gute Botschaft darf ankommen. Und wir möchten proklamieren, dass auch wir erleben wollen, wie unsere Nächsten fragen: „Was müssen wir tun, um gerettet zu werden?“ In deinem Namen, Vater, wenn wir aussprechen, dass eine neue Zeit von der Errettung anbricht in unserem Umfeld. Und wir wollen deinen guten Namen proklamieren. Wir wollen in unserem Volk deine Taten bekannt machen und verkünden, dass dein Name hoch erhaben ist.